Oh, ich hab meinen Stift verloren. Nehmen Sie mal. Danke. Ich hab auch mal was verloren. Etwas, das mir sehr viel bedeutet. Es ist ne kalte und harte Welt da draußen. Da serviert dir niemand ein bisschen Glück auf nem Silbertablett. Ich will nur, dass du weißt, falls du je in Schwierigkeiten steckst, dann komm zu mir. Ich werd dann für dich sorgen. Denn du und ich, wir sind wie Brüder. Ich werde dann für dich sorgen.